Ich hab dich so vermisst. Baby. Der Arzt hat gesagt, dass es zu früh ist. Ist mir egal, was der Arzt gesagt hat. Geh. Bleib. Muss ich dich daran erinnern, dass du fast gestorben wärst? Ich weiß, dass es schwer für dich war und dass du dir Sorgen machst. Aber ich hab eine zweite Chance bekommen. Was war auf der Insel? Ich denke, dass du etwas vor mir versteckst. Und denk immer dran, eine Frau, die ausschließlich für ihren Mann lebt, wird für immer unglücklich sein. Weil ich dich nicht vergessen kann. Ich muss rausfinden, was ich wirklich will. Was auch immer du tust, ich werde dich unterstützen, okay? Sieh dich an. Sieh mich an. Das ist kein Wir. Laura! Du kannst nicht vor dem wegrennen, was du fühlst. Wenn du etwas wirklich liebst, lass es los. Wenn es zu dir zurückkommt, ist das deins für immer. Bist du zurückgekommen, Babygirl? Ich hab's ge erfahren. perceptions. Beode hoch. Besuch' dich jetzt auf die Zettklar. Mach 80.